So, wir zeigen Ihnen, wie unsere Tennisballmaschine funktioniert. Erstmal auf Programm 1. Hier ein Punkt. Frequenz ist jetzt momentan auf 7. Wir können gerne Frequenz hier auf 9. Bedeutet, der Ball ist noch nicht angekommen oder gerade angekommen, schon kommt der nächste, was nicht der Fall ist natürlich. So, im Spiel. So, dann gehen wir auf 7. Auf 7. 6. Frequenz Nummer 6 reicht vollkommen. Wir gehen jetzt Speed runter. Mit Speed runter und dann gehen wir auf Smash. Hier 40. Gerade kommt er an, wie Sie sehen, auf Grundlinie. Sehr hoch. Smash. Wir können Smash links, rechts machen. Hier. Oder Moment, machen wir so. Links, rechts und dann gehen wir hoch. Smash left, right. So. 21, 22 bis 40 gehen wir hoch. So. Das ist Maximum. Würde ich nicht empfehlen, weil so spielt keiner. So ein Ball, der gerade fast senkrecht runterkommt, bekommen Sie nicht. Sonst sagen wir hier, gehen wir auf 33, reicht vollkommen. Das würde eher sowas. Das ist 31, ja? Auf 31. So. So, wenn jemand versucht, sie zu loben und Smash können Sie spielen oder Backhand. Wir gehen hier auf Vorhand und Vorhand Mitte. Vorhand Mitte. Oh, no, das ist Backhand Mitte. Backhand Mitte. So. Backhand Mitte und Backhand. Mitte und Backhand. Das ist dieses Programm mit der Backhand. Und jetzt würde ich das immer wieder wiederholen. Solange ich auf diesem Programm bleibe, wenn ich nochmal hier drücke, switcht der, upsala, jetzt habe ich zu viel gedrückt, switcht der auf die andere Seite. Vorhand, Mitte. So. Mitte und Vorhand. Jetzt kann er so lange schlagen, dieser Punkt, bis Sie das in dem Programm wechseln. Ich gehe hier auf 3 Punkte, Vorhand, Mitte, Backhand, Vorhand, Mitte, Backhand. So, Geschwindigkeit. Mitte und Backhand. Frequenz, natürlich können Sie das schneller einrichten. Das ist zu langsam. Machen wir hier auf 8. So, Backhand. Mitte, Vorhand. Mitte. Backhand. Mitte. Wir können es noch schneller einstellen. Oder wir gehen jetzt einfach auf hier nur Backhand, Vorhand. Außen, Backhand, Vorhand. Backhand, Vorhand, außen. Vorhand, Backhand. So, damit er nicht viel laufen muss. Jetzt kriegt er immer diese äußere Bälle. Mache ich ihm Bälle mehr hier zusammen. So, enger zusammen, Vorhand, Backhand. Oder hier, ganz eng, damit er überhaupt nicht laufen muss. Du musst jetzt nicht laufen, steh in der Mitte. So. Ben, schmeiß mal 2, 3 Bälle nochmal rein, bitte. Schmeiß mal 2, 3 Bälle. Wir haben keinen Ball mehr. Danke dir. Komm, 4, 5 Stück. So, jetzt
er muss ja nicht laufen. Jetzt kommen gleich Bälle. Können wir rein? Ja, ja. Ja. So, Vorhand wecken. Wir sehen jetzt, er muss nicht laufen, er steht immer auf gleichem Platz. So, oder hier außen. Ja, also das sind die Sachen, die man anspielen kann. Hier nur in der Linie. Leider, wir haben jetzt keine Bälle. Aber ich mache mal hier vor. Hier left, right. Hier vor dem Netz, hinter dem Netz, auch Mitte immer. Außen, innen. Spin und Backspin und Random. Und natürlich Programm. Programm kann man selber auswählen, welches Programm man haben möchte. Ja? Und dann kann man die Punkte, alle Punkte anspielen am Platz. Natürlich, die Platine befindet sich drin in der Box, damit nichts kaputt geht. Die Sicherungsbox.